Der Wildpark Verleiten ist ein wunderschöner Tierpark im Nationalpark Hohe Tauern. Der Park beherbergt eine große Vielfalt an Tieren, darunter Braunbären, Luchse, Wölfe und Rotwild. Besucher können den Park zu Fuß erkunden und es gibt auch ein Restaurant vor Ort. Der Wildpark Verleiten, direkt an der Einfahrt Verleiten der Großglockner Hochalpenstraße gelegen, ist ein großartiger Ort, um einige der schönsten Tiere der Alpen aus nächster Nähe zu erleben. Der Park ist das ganze Jahr über geöffnet und eignet sich daher hervorragend für eine Sommer- oder Winterpause in den Bergen. Der Eintritt in den Wildpark Verleiten ist mit der Zell am See Sommerkarte sogar kostenlos, was ihn zu einem günstigen Tagesausflug für die ganze Familie macht. Der Wildpark bietet Besuchern die Möglichkeit, über 200 Tiere aus den Alpen und der ganzen Welt aus nächster Nähe zu betrachten. Die großzügigen Gehege ermöglichen eine bequeme Beobachtung der Tiere, egal ob jung oder alt, und der Weg ist barrierefrei für alle. Und der Nationalpark Hohe Tauern bietet eine atemberaubende Kulisse für dieses Erlebnis. 2 Rundwege führen durch den Park und ermöglichen den Besuchern, hier eine wunderschöne Zeit zu verbringen. Die beliebtesten und eindrucksvollsten Tiere im Wildpark Verleiten sind wahre Hingucker. Dazu gehören die Alpengemse, der Uralkauz, Steinkauz, die Schneeeule, das Alpenmurmeltier, Alpakas, Sikahirsch, Braunbären, 2 Wölfe und eine eurasische Luchsfamilie, die zum Zeitpunkt unseres Besuchs gerade Nachwuchs hat. Dazu später mehr. Ein absolutes Highlight bei einem Besuch sind die beeindruckenden europäischen Braunbären. Als Vertreter der Familie der Bären ist der europäische Braunbär vor allem in Skandinavien, den Pyrenäen, Abruzzen, Alpen, Karpaten sowie am Balkan angesiedelt und ist dort in großflächigen Waldgebieten anzutreffen. Von Oktober bis März, teilweise in den Mai, halten Bären einen Winterschlaf. Braunbären sind keine spezialisierten Jäger und ernähren sich überwiegend vegetarisch von Wurzeln, Knollen, Gräsern und Nüssen. Aber natürlich steht auch Honig sehr gerne auf ihrem Speiseplan. Braunbären können bis zu 250 Kilogramm schwer werden. Durchschnittlich liegt das Gewicht bei 120 bis 250 Kilogramm bei einer Körperlänge von 150 bis 260 Zentimeter. Wahre Riesen also. Ein weiteres Highlight im Wildpark Verleiten ist das Wolfspaar. Aktuell wird gerade ein neues Gehege gebaut, in dem Bären und Wölfe zusammenleben. Wölfe sind in der Regel scheue Tiere, die den Kontakt mit Menschen meiden. In einigen Gebieten Europas kann man sie jedoch in der Nähe menschlicher Siedlungen antreffen. Das liegt daran, dass Wölfe Menschen meiden, nicht aber menschliche Siedlungen. In Europa gibt es schätzungsweise 17.000 Wölfe. Übrigens gibt es überhaupt keinen Grund, Angst vor freilebenden Wölfen zu haben. In Deutschland gibt es tatsächlich keinen einzigen dokumentierten Fall, in dem ein gesunder, wildlebender Wolf einen Menschen angegriffen hätte. Selbst in stark touristisch geprägten Gebieten wie der Toskana leben Hunderte von Wölfen weitgehend unbemerkt von den Menschen. Wölfe sind intelligente und soziale Tiere. Sie leben in Rudeln und kommunizieren mit einer Vielzahl von Lautäußerungen, darunter Heulen, Winseln, Knurren und Bellen. Auch die Gämse sind ein beliebter Anblick im Park. Sie kommen oft auf Besucher zu und haben keine Angst vor Menschen. Die Tiere sind sehr neugierig und folgen Besuchern eine Zeit lang auf ihrem Weg. Denn am Eingang kann Futter für die Tiere gekauft werden und dadurch sind sie natürlich etwas angezogen. Bei unserem Besuch gab es ein besonderes Highlight.
denn die hier lebende eurasische Luchsfamilie hat Nachwuchs. Und so konnten wir den kleinen Luchs bei seinen ersten Kletterversuchen, die noch etwas ausbaufähig sind, sehen. Der eurasische Luchs gehört zu den seltensten Tieren in Europa und zu den bedrohten Tierarten. Deshalb ist es immer schön, wenn es Nachwuchs zu vermelden gibt. Denn es sind einfach wunderschöne Tiere. Wir stehen eine ganze Weile vor dem sehr großen Gehege und schauen diesen faszinierenden Tieren zu. Im Wildpark Verleiten kann eine Herde amerikanischer Bisons bewundert werden. Stolze und spektakuläre Tiere. Der amerikanische Bison und das europäische Wisent sind die größten Landsäugetiere in ihrer jeweiligen Heimat. Sie sind verwandt, haben sich aber unterschiedlich entwickelt. Hier im Wildpark Verleiten ist eine Herde amerikanischer Bisons ansässig. Der amerikanische Bison wird auch Indianerbüffel genannt. Bei einer Schulterhöhe bis 185 cm wiegt ein amerikanischer Bison von 300 Kilogramm bis zu sagenhaften 1000 Kilogramm. Die Heimat der Tiere ist Nordamerika, wo sie überwiegend in der Prärie leben. Hier findet man noch zahlreiche Herden mit bis zu 50 Tieren. Sehr faszinierend fanden wir bei unserem Besuch auch die Schneeeulen und die wunderschöne Parkanlage. Die Schneeeule hat einfach einen durchdringenden Blick. Der Wildpark Verleiten beherbergt noch viele andere Tiere, darunter mehrere seltene und gefährdete Arten. Es ist einfach schön, hier durchzugehen und die vielen verschiedenen Tiere zu beobachten. Sehr lustig sind auch die zahmen, frei herumlaufenden Tiere. Der Streichelzoo im Wildpark Verleiten ist ein toller Ort für Tierliebhaber jeden Alters. Sie können die Tiere nicht nur aus nächster Nähe beobachten und anfassen, sondern auch bei der Fellpflege mithelfen. Eine Freude für alle, denn das Striegeln ist nicht nur wichtig für ein gepflegtes Äußeres, sondern fördert auch das Vertrauen zwischen Mensch und Tier. Der Streichelzoo ist ein großartiger Ort für Kinder, um etwas über die Tiere zu lernen. Sie können die Tiere bei der Interaktion beobachten und etwas über ihr Verhalten lernen. Im Park befindet sich die Ausstellung Leben unter Wasser im Tierpark vom Nationalpark Hohe Tauern. Denn wusstest du, dass die Bergseen im Nationalpark Hohe Tauern einige der ältesten Fischarten der Erde beherbergen? Die Ausstellung Leben unter Wasser führt die Besucher unter die Wasseroberfläche, um diese faszinierenden Lebewesen kennenzulernen. Es ist zu sehen, wie sich diese Fische an die rauen Bedingungen des Hochgebirges angepasst haben und einige ihrer einzigartigen Überlebensstrategien entdecken. Besucher erfahren auch etwas über die Bedrohungen, denen sie durch den Menschen und den Klimawandel ausgesetzt sind und darüber, was wir zu ihrem Schutz beitragen können. Der Nationalpark Hohe Tauern ist außergewöhnlich reich an Seen und stillen Gewässern. Wissenschaftler haben nachgezählt, es sind über 500. Die Sommer im Gebirge sind kurz. Den Tieren hier oben bleiben oft nur wenige Monate, um zu fressen, zu wachsen und sich fortzupflanzen. Das Wasser der Gebirgsseen erreicht kaum 12 Grad. Seen, die aus Gletscherwasser gespeist werden, kommen überhaupt nur auf 4 bis 6 Grad. Auch Nährstoffe im Wasser sind Mangelware. Es ist ein unwirkliches Zuhause. Nur widerstandsfähige und extrem angepasste Lebewesen haben in dieser Umgebung eine Chance.
Und der Wildpark Verleiten hat sogar einen eigenen Erlebnispark. Und der Erlebnispark im Wildpark Verleiten ist für Besucher sogar frei zugänglich. Ein Ticket für den Wildpark muss nicht gekauft werden, um den sehr großen Erlebnispark hier zu besuchen. Allerdings ist es sehr zu empfehlen, sich ein solches Ticket zu kaufen. Denn der Wildpark ist einfach wunderschön und ein einmaliges Erlebnis. Der 20.000 Quadratmeter große Erlebnispark verfügt über 40 Spielgeräte für alle, die noch mehr Spaß haben wollen, nachdem sie die Tiere besucht haben. Der Wildpark Verleiten bietet eine Vielzahl von Aktivitäten, um Familien mit Kindern zu beschäftigen. Und manche Attraktionen machen auch den Erwachsenen offensichtlich sehr viel Freude. Mein Fazit zum Wildpark Verleiten: ein wunderschönes Ausflugsziel für die ganze Familie. Wenn du einen schönen Tagesausflug mit der Familie machen willst, kann ich einen Besuch im Wildpark Verleiten sehr empfehlen. Der Park beherbergt viele schöne Tiere und hat auch einen Abenteuerpark, in dem Kinder nach Herzenslust spielen können. Und wer wie wir in der Urlaubsregion Zell am See Kaprun zu Gast ist, der bekommt bei ausgesuchten Ferienwohnungen und Hotels kostenlos eine Zell am See Sommerkarte. Mit dieser Karte ist der Eintritt in den Wildpark Verleiten sogar gratis. Wenn dir das Video gefallen hat, dann freue ich mich über einen Daumen nach oben und wenn du meinen Kanal gleich abonnierst. Dann bekommst du viele weitere Ausflugsziele in Österreich, ganz Europa und in den USA auf meinem Kanal. Vielen Dank fürs Zuschauen und viel Spaß im Wildpark Verleiten, falls du einmal dort sein solltest. Ciao, euer Alex.